Tust besonders. Bonjour, so, kommen wir mal fürschen mit dem Projekt. Oh, nein, was macht jetzt der schon wieder da? Der Nachbar hat Einspruch erhoben. Wieso, was ist jetzt schon wieder? Turm nimmt ihm die Aussichten weg. Was noch? Genau, dann haben wir schon mit dem Denkmalschutz telefoniert, die würden Holz bevorzugen. Ja, aus Holz. Ein Turm. 300 Meter hoch. Hat ins Müsli geschissen? Das ist ganz wichtig, gell? Gut, machen wir alles, okay? Wann können wir mit der Fertigstellung rechnen? Also meine Berechnungen nach wird das 2041. Jetzt habe ich mich, glaub, verhört. Nochmal. 15 Jahre. Ich habe die Aufrichtung im Herbst geplant. Wir sind hier zu Bern, Monsieur. Da geht alles ein bisschen gemütlicher vonstatten. Der Schreiner, der Förster, die Jagdaufsicht. Und wieso braucht es den bitte? Ja, weil der Turm das Flugverhalten der Vögel dort beeinträchtigt. Jetzt verarscht er mich, oder? Gell? Oder, lass mich raten, ich kann auch noch an. Dann muss man noch den Schattenwurf vom Turm berechnen. Ja, genau, das habe ich noch vergessen. Maximal 3 Stunden auf das Nachbarsgebäude. Wir bauen einfach ein Baumhäuschen. Okay, auch gut. Wie hoch ist es ab Boden? Okay, gut, weißt du was? Dann stellen wir ein Zelt auf die Wiese. Gut, dann machen wir es so. Ist es auf privatem Gelände und wie lange bleibt es etwa stehen? Nein? Verdammt schwierig. Verdammt, ich sag nochmal. Weißt du was? Ich gehe ins Ausland und mache es dort. Männer, zusammenpacken, Feierabend.